So, Leute, machen mer heit Progress. So steht's im Titel. Das ist mein heutiges Motto. Zumindest hab ich's vor. Hallo, hallo, hallo. Oh, wir haben ja doch schon fünf Herzen. Oh. Oh, shit. Wo san mir denn steh geblieben? Ich hab mir hier ein paar Notizen gemacht von Sachen, die ich halt vorhab. Aber, warte mal, macht das Sinn? Wir san nur in dem... Ach, scheiße, nein! Ich kann gar nix anderes machen, weil ich muss zuerst die Deku-Prinzessin zurückbringen. Okay. Ja, im letzten Part, ganz zum Schluss, hat mir der liebe, liebe Chat gesagt, dass wir eben die Zeit verlangsamen können. Und ich hab ganz, ganz viele tolle Tipps gekriegt. Und wir sind momentan in der verlangsamten Zeit. Sieht man dort, dass hier dieses Second-Zeichen jetzt blau ist und nicht grün. Ich muss in den Sumpf, ja? So ein Ding war das doch. Und nur mal zu dem Monkey, Monkey. Warte, das Porten war ja hier, genau. Song of Soaring. Wenn mich nicht alles täuscht. Jawohl, okay. Warte, was war jetzt wo? Na, Woodfall war der Tempel, aber wir müssen ja zum südlichen Sumpf. Damit wir zu dem Palast kämen, zu dem Deku-Palast. Deku Palazzo. So, erstmal kurz wieder Steuerung einfinden. Oh ja, hallo Fee. Du bringst mir grad absolut gar nix. Die arme Sau ist nämlich nur auf einer Flasche begrenzt. Warte mal. Okay, ich peil das Spiel noch nicht ganz. Ich glaub, ich kann jetzt hier diese Schifffahrt ja gar nicht machen. Ich muss das erst wieder freischalten. Richtig? Richtig. Aber ich kann theoretisch praktisch, wenn ich den Weg vom Tempel rückwärts gehe, wieder zurück zum Palast, oder? Ich weiß es nicht. Andererseits muss ich fast nochmal nachschauen, ob ich doch diese Schifffahrt machen kann, weil ich nur wegen dem Foto was schauen möcht. Ach stimmt, bei dir kann ich's ja nur abgeben, gell? Bei dir kann ich's nur abgeben. Ja, shit. Ach, ist das ungünstig die ganze Zeit. Mann. Großer Kritikpunkt in dem Game. Großer Kritikpunkt. Dass man alles irgendwie dreifach, vierfach, fünffach, in meinem Fall 10-fach freischalten muss. Ach Mann. Mann, und dann dieses Problem mit der Zeit ist ja auch so dumm. Weil klar, wir haben jetzt Zeit schon verkürzt oder beziehungsweise verlangsamt. Aber das heißt nicht, dass dementsprechend die Probleme direkt weg sind. Das ist doch völlig dumm. Ich kann das ja alles gar nicht machen. Weil ich hab ja in der Flasche die scheiß Prinzessin da. Ach, das is ja dumm. Oh, ekelhaft. Da muss ich mir wirklich zu dem Tempel porten, in Hoffnung, dass ich wieder rückwärts geh konn zum Palast. Ach Mann, ich hab gemeint, jetzt werden die Probleme weniger mit diesen ganzen Fähigkeiten, aber nein. Das gefällt mir aber nicht. Gehn ma doch wieder zu dem Ausgang zurück, oder? Ich denke, hier rüber ist die schnellste Variante. Oder so. Wieder in die DMs diven. Oh, das war knapp in der Tat. Kommen wir hier komplett außen rum. Nur um zum Ausgang zu gelangen. Oder eigentlicher Eingang. Schweben wir einfach mal wieder rüber. Und weißt was, wir machen die Kiste auch noch gleich auf. Wenn wir schon dabei sind. Das ist bloß ein Herz. Ich hab gemeint, wir kriegen wenigstens einen Rubin oder so. Aber nö. Oh, yes! Da ist aber ein Rubin, oder? Ganz sicher. Ja, genau, da war er, der Zwanni. Der rote Zwanni. Ich weiß nicht, aber also der rote Rubin schaut für mich immer irgendwie nach einem Fuffi aus, oder? Genau, hier möchte ich wieder rückwärts. Piu. Moment einmal, das ist sogar schon der Eingang. Brauche gar nichts Großartiges machen. Kann ich direkt hier rüber. Jawohl. Okay. Dann weiß ich das jetzt auch. Problem gelöst. Wuhu. Oh, warte, das ist dumm. Und das geht noch. Alles klar. Let's go. Ich denke. Wie funktioniert das jetzt? Okay, scheiße, warte mal. Ich darf das jetzt auch wieder nicht verkacken. Also ich geh jetzt da rei als Deku, hätt ich jetzt einfach mal so gesagt. Und werde dann die Prinzessin freilassen und hoffen, dass das alles funktioniert. Ah, okay. Ich hol mir den Fotoapparat raus, aus einem ganz, ganz gewissen Grund. Ah, scheiße, ich darf ja gar nicht so rei, gell? Oder doch? Ne, warte, ich muss ja den. Wie war das? Hab ich so rei gedürfen? Genau, ich glaub, ich hab nur in die Royal Chambers dürfen. Aber mehr auch nicht. Now you're waiting, Mister Mario. Ja, ja, warte mal kurz, ich muss mal kurz hier schnell ein Foto machen. Ja. Mal schauen, dass das Foto schön wird. Pokémon Snap. Ach. Zack. Ja, das muss langen, oder? Den take mer, den Shot. Keep this picture, yes. Ja, schaut scheiße aus, aber was soll's. So, hallo, hallo. Oh, warte, warte, war das schlecht? War das schlecht wieder? Oder war das okay? Na, es war okay. Ich hab gemeint, ich muss wieder mit dem reden vorher. Oh, my princess, my darling princess. You are all right? I was so worried. A foolish father. Uff. Die is sauer. What are you doing? Let that monkey go this instant. Sofort! Halleluja. Endlich is der Scheißaffe frei. Oh, Mr. Monkey, I'm truly sorry. Father does such rash things when he's worried about me. I understand, Princess. Forget about that. Has the temple been returned to normal? Why, yes, thanks to Mr. Mario here. I'm very truly grateful. Bedankt sich bei mir. Really? So you're called Mario, are you? Thank you for keeping your promise to me. As a symbol of our gratitude, our butler has prepared a little something for you. Please accept it. So, sie sagt das wieder. You'll find it in the shrine. That will be to your right when you leave the palace. Rechts is a Schrein. Da war ja so a komischer was war das? Octorok oder keine Ahnung was. Ein ganz großes Vieh auf jeden Fall. Das den Weg versperrt, genau da drüben. Und da is jetzt ein Dankeschön. Ach scheiße, wart, ich glaub, ich war da schon, oder? Nein, ach komm, mach doch net wieder so en Scheiß. Oh, jetzt geht's aber los. Jedes Mal wieder. Okay, das hat übel beschissen ausgeschaut. Ich glaub, ich war doch noch net drin. Eco Shrine. Hallo. Is das a Achievement? Let's have a little look. Aber nur ein little look. Ich schau nur ganz grob einmal kurz drüber. Ja, okay, scheiß drauf. Egal. Achievement oder nicht Achievement. Is jetzt völlig wurscht. Well, I'm truly thankful for what you have done for the princess. As a sign of our gratitude, we Deku have prepared something that we think may assist you. I will lead you to it. Is es a Herzteil? Please follow me. Jo, wer is er denn? Muss ja wirklich schnell sein. Oh, der dumme Hund. Ich glaub, ich muss mich hier nochmal genau umschauen, oder? Oder gibt's hier nur einen Weg? Uiuiui. Alter. Es is ja übel fies. Okay. Hui. Oder wart der auf mich oder net? Oder, ich hab keine Ahnung. Ich sprinte ihm jetzt einfach nur hinterher. Ich hab keine Ahnung, ich werd wahrscheinlich en Haufen verpassen oder so. Geh ich mal stark davon aus. Gott sei Dank is man schneller, wenn man spinnt. Oh nein! Wow. Das war so klar. Zirkt er wieder weiter nach links. Das ist wieder klassischer Fall. Okay, wenigstens weiß ich jetzt, dass ma net getroffe werre darf. Hier hab ich aber echt das Gefühl, dass der e bissel wart da vorn, oder? Oh! Ja klar. Dann halt dich halt net fest. Schau, jetzt beginnt der Scheißzerfall schon wieder. Es geht wieder los. Direkt am Anfang, Mann. Das kann doch net sei, Mann. Mach mich jetzt bloß net sauer, wirklich. Das kann ich echt net brauche. Is halt einfach lächerlich gewesen mal wieder. Draußen ist wieder die Apokalypse im Gange. On the final day. Aber ich muss das jetzt mache. Hör doch auf mit dem Scheiß. Mann, ey, konzentrier dich, Mann. Vollidiot, wirklich. Und der Zeitdruck macht da völlig Spaß. Toll. Hat er da so ein... Yes! Hat er da so ein Schutzschild als Deku? Das hab ich noch gar net ausprobiert. Hoppla. Das rechts entlang. Jetzt links entlang. Ich hab ihn einfach nur gehört, deswegen. Ich folge dem Klang. So, jetzt der Scheiß. Ja, toll. Und vorher hat natürlich mal wieder mein Controller gemeint, er muss irgendwie zu weit nach rechts oder so. Alter Schwede. Wo ist der hier? Links. Jetzt ist aber doch mal gut hier. Ich hab doch gesagt, ich hab keinen Bock auf so einen Scheiß jetzt. Ja, toll. Ich versteh's net. Ich versteh's nicht. Was soll der Mist? Ich muss es doch definitiv als Deku mache. Oder versteh ich hier was falsch? Warum springt der Hund dann da net rüber? Jetzt kann ich's praktisch wieder ewig ausprobieren, bis ich wieder an der Scheißstell bin, nur um dann wieder runterzufallen. Das sieh ich ehrlich gesagt net ein. Meine Fresse, ey. Ich schau jetzt danach. Is mir jetzt egal. Ja, ich schau einfach noch. Willst du mich verarschen? Man darf sie zurückverwandeln. Nee. Es is frech. Und woher soll man das riechen? Und bei der letzten Abzweigung. Net aufregen. So. Gut, machen wir wieder weiter, oder? Dumme Scheiße, ey. So. Ich hab das Gefühl, wir machen halt doch nicht so viel Progress. Ach Mann, ey. Oh ja, der war stark. Funktioniert. Und hier darf man sie wieder zurückverwandeln. Warum auch immer. Keine Ahnung. Das sind immer so Sachen, ich weiß nicht. Soll man's riechen? Also klar, das haben wir vorher auch geschafft. Und hier sind einfach so Rubine an der Seite. Wir gehen stark davon aus, dass wir hier auch so nochmal rein können. Und alles absuchen können. Okay. Aber ganz ehrlich, wenn's doch überall die ganze Zeit heißt, du musst unbedingt in Deku-Form bleiben, sonst wird man da und rausgeschmissen, alles Mögliche. Aber nee, da is okay dann. Ohne Vorwarnung. Unfassbar, wirklich. Keine Ahnung, warum die so eine Entscheidungen treffen. Ja, aber das waren früher die Games irgendwie. Das ist irgendwie noch schwieriger. Zack. Letztes Hindernis, Leute. Jetzt fallen wir gleich wieder runter. den Mist. So. Gut. Das sin halt so Kleinigkeiten, die nerven halt krass, wenn du's net weißt. Und ich bin richtig gegangen. Alles gut. Alles gut, Leute. So. Jetzt gib mir meinen Scheiß. Well done, Moro. Now here's the item I promised. Please accept it. Fungus Finder. Oh. The Mask of Scents. This mask heightens your sense of smell. Oh, das is nett. Weil die Hexe in dem Laden hat eigentlich aa noch irgendwie gesagt, sie wollt irgendwie. Ah, stimmt, ich hab's mir aufgeschrieben. Fragrant Mushrooms. Fragrant Mushrooms wollt die. Und dann kann ich jetzt wahrscheinlich damit auf Suche gehen. Actually, when I see you, I am reminded of my son who left home long ago. Somehow I feel as if I am once again racing with my son. I'm afraid I may have tried too hard to outrun you. As old as I am, I'm still a fast competitor, just like when I raced my son. Please forgive my rudeness. Ja, das war jetzt net so das Problem. Das Problem war eher alles andere. Okay. Aber so sei es. Ich bin gespannt, ob's da noch irgendwas gibt da drin. Aber gut. Sprich, wir werden jetzt dann diese Schwammerl suchen, weil das steht auf meiner Liste für heit. Auf der angeteasten Progress-Liste. Ach stimmt, aber zuallererst gängen wir zur Abgabe des Fotos. Okay, turns out, ich komm hier wahrscheinlich net durch. Scheiße. Oder? Kann ich einfach hier durchschwimmen? War cool. Ja, passt, okay. Schaut gut aus. Ja, perfekt. Mittlerweile geht es ja. Das Wasser is jetzt nimmer giftig. Ah ja. Die Maske bleibt uns ja jetzt, weil wir sie halt haben. Ne, das is halt so ein Item, das einem bleibt. Xenocross, hey, yo, moin. Was geht ab? Wie du grad kemma bist, sei froh, weil es sind schon wieder Dinge passiert. So, hallo. Contest has ended. Ja, du hast verpasst, wie ich mich heftig dumm angestellt hab, mal wieder, um diese Maske hier zu kriegen. Es war ja im Prinzip das Geschenk dafür, dass ich die Prinzessin zurückgebracht hab. Dann hab ich gegen den Butler so ein Rennen machen müssen und ich hab net gewusst, dass man sie zurückverwandeln darf. Woher denn auch? Ja, dann bin ich bei mir runtergefallen. Gut. Okay, also wir haben jetzt ein Problem. Der Contest ist schon vorbei. Und das gefällt mir nicht. Genau das soll ich mal mit dem ganzen Scheiß nochmal machen. Okay, warte, jetzt muss ich vielleicht glatt doch mal was nachschauen. Einen kurzen Moment, wir haben technische Störungen. Na ja, gut. Ja, hoppla. Ich hab mir schon gedacht, dass du es mir sagen hättest können. Xeno Cross. Ja, is jetzt halt ungünstig gelaufen, aber was soll's. Aber wie geh ich jetzt am besten vor? Ich hab a Foto geschossen von dem Deku-König. Das wollt ich grad abgeben. Wir haben aber schon den finalen Tag. Das heißt, der Contest is over. Das is einmal wieder grenzgenial. Und jetzt weiß ich nicht, wie ich weitermachen soll. Einfach mal wieder Zeit zurückspulen, abspeichern und so. Mit der Hexe. Ja, also, pass mal auf. Ich bin hier am Final Day und ich mag halt nicht schon wieder riskieren, dass es irgendwie knapp wird und sowas. Beim Foto gibt's einen Trick. Ach, Xeno Cross, du bist Gold wert, wirklich. Ach, wait, mit der Hexe drin? Weil die is noch nicht da. Oder welche meinst du jetzt? Du meinst schon safe die Hexe im schon die Hexe im Shop, oder? Also nicht hier. Ja, die is ja nicht da. Ja, genau. Gut, so. Ruhig. Nein, ich brauch jetzt grad nix. Nein. Verpiss dich. Gehen jetzt zur Witch. Kriegen wir direkt was von der Ollen? Hoppla. Ja, ganz ehrlich, ich hab mittlerweile schon so oft diese Koume, heißt sie, aus den Lost Woods rausgeholt. Und wie sich das ausgeht. Mittlerweile weiß ich, was zu tun ist. Obwohl. Ich mach den Weg jetzt nicht zweimal, ich kauf mir direkt die Suppe. Den Trank. Das rote Elixier. Gängen sozusagen kein Risiko, ey. Beziehungsweise, also zeittechnisches Risiko, mein ich. What? What? Ach so, wait. Ich bin so verwirrt. Mann. Die is ja nicht da. Warum is die nicht da? Ich hab gemeint, ich muss Koume zurückholen. Hä? Bang, bang. Warte, is sie jetzt gradaus? Schon, oder? Nein, natürlich nicht. Mann, das Spiel verwirrt mich so, dass die ganze Zeit irgendwas anders ist. Das regt mich auf. Jetzt kann man nichts planen. Lol, der macht ja so, Mann. Hallo? Ah ja, du bist wieder so eine, du redst mit mir. Ist ja klar. Als Deku. So, jetzt aber. Hallo. Na, was geht ab? Hallo. Reden! Alter Schwede, ey. Did you need me for something? Could you by chance be a boat cruise passenger? It's unfortunate, but Koume is missing. Help me look for her. Bro. bin ich doch dabei. Warum is denn die jetzt da? Die war doch sonst nie da. Hä? Mir is das alles zu verwirrend. Is mal wieder so ein klassischer Fall von am letzten Tag nur und ach Mann. Hallo Kome. Oh, help me. Das is krass. Ich hab so ein Déjà-vu. I was just busy minding my own business, picking mushrooms, when bam, I got hit from behind. That pesky Skull Kid. Did he think an old hag wouldn't recognize him if he hid his face? Das hast du alles damals schon gesagt. Ah, what is this? You're no help. Ja. Ja, ja, das weiß ich. Hey, Jesus. Also dann. Did you need me for something? What's that? The Skull Kid got Kome? That's ridiculous. Got to Kome. If it's just a Skull Kid, then what harm could he possibly do? Oh, well, if that's true, then take this potion to her. This isn't good. Ja. I'm heading back to the potion shop for now, so I'm counting on you. Ja, und warum war jetzt dieser Encounter anders? Wir haben auch das alles schon mal gemacht. Hä? Verrücktes Game. So, also. Hier, bitteschön. Sauf aus, sauf aus, sauf aus. Lecker Schmecker. Okay, jetzt kenne mer den Boat Cruise wieder mache, aber bringt uns ja im Endeffekt nix. So, und jetzt gehn mer wieder zur anderen Witch. Zur Bitch Witch. Ja, mir is schon klar, dass mir was bringt, wenn du mir so e Anleitung gibst, aber ich versteh's halt net ganz, dass das so, also, nur weil's jetzt am Final Day is oder was? Das is ja krass. My potions work very well, they do. Kome told me all about you. So, did you take the boat cruise yet? Nein. Wir reden mal mit dir. If only I had some fragrant mushrooms. Long ago, this powerful nose of mine could detect them wherever they grew. But lately my nose has lost its touch. It's tough getting old. Ja, okay. Ich mein, damit kenne mer den Mist aufspüren. Zeig's mir an. Ich muss jetzt wieder zu Kome. Krass. Wieder back zu Kome. Das is ja. Wer kimmt denn auf sowas? Es is halt krass, Mann. Dann is das doch wieder net abgeschlossen, dann gibt's hier wieder was zu mache, aber man muss auf die Zeit aufpassen, dann lauft hier wieder die Zeit ab und lauter so Zeig. Das is wirklich, wirklich anstrengend. Oder steht davor was im Bombers Notebook? Jawohl. So nämlich. Es steht net drin. Klar. Also, Kome. Hi. Oh, thanks for what you did back there. As a special just for you, I'll let you take this cruise for free. Oh, but wait, yes. Just as I thought. It seems the poison swamp has been cleaned up, so why not try something that's more interesting? How about a little game? I'll fly around on my broom and you try to hit my target. Oh, shit. Okay, und das is, weil wir eben den Tempel geschafft haben und der Sumpf mittlerweile nimmer verschmutzt is. But let me explain. You're not aiming for me with that bow. You're aiming for the target. If you hit me, I'll never forgive you. Scheiße. Oh nein. Ach du Scheiße. Oh, leck, das war knapp. Wie viel brauch ich denn? Sorry. Es gibt Minuspunkte, das ist schlecht. Aber ihr merkt, dass das net so leicht ist mit meiner Steuerungsmethode. Fucking hell. Oh. Was hat das jetzt damit zu tun, dass der Sumpf wieder schee is? Ich brauch safe irgendwie so 10 erstmal, oder? Komm, jetzt gib mir doch nochmal schnell. Den hab ich doch getroffen. Fuck, Alter. Es ist genau die gleiche Scheiße wie damals in Ocarina of Time. Mit dem Schießstand auf Epona im Gerudo Valley. Oh, 20? Also jetzt muss ich mal 10 zahlen. Puh. Wow. Wo is sie, wo is sie da? Ich bin so am Zittern. Ich hab dann nix mehr gemacht, weil bevor ich sie numme hitte oder so. Mehr als 19 sind 20. Pretty good, considering. Kurz mal Zielwasser getrunken. Aber wirklich, du, holy shit. Da hab ich jetzt aber nochmal alles rausgeholt aus mir. Das Geile is, als ich irgendwann so en richtig knappen Hit getroffen hab, als sie sehr nah bei mir war, hab ich gewusst, ich glaub, ich war dann bei 17 oder so, hab ich gewusst, der Run werd's, jetzt nur net choken und einfach wieder kurz ein bissel durchschnaufen und dann Konzentration voll rei. Alles richtig gemacht. Yes! Oh, ich freu mich grad. Well, as I promised, here, take this. Ein Herzteil. Und damit das sechste Herz. Geil. Now, wasn't that fun? If you'd like to play again, come back and see me. Weiß ja nicht. Okay. Ey, dann haben wir ja schon mal was geschafft. Krass. Also Zielschießen war halt eigentlich schon auf dem Plan, aber net des. Geil. Wow. That makes me happy. So, jetzt, glaub ich, war's am gscheitersten, weil die Zeit ja fast um is, saven geh, oder? Also ich werd jetzt mich zurückporten. Jetzt musst du die, glaub ich, gar nicht mehr holen gehen. Ach so, die is jetzt die ganze Zeit da. Ja, bloß, dass mir wahrscheinlich einfach nix bringt. Wenn die jetzt immer da is. Denk ich mal. Okay, genau, folgender Plan. Ich darf die gern zurückporten. Hoppla, ich würd das machen. Also noch Clocktown. Mit meinem Money abgeben, aber wenn's jetzt net viel is. Aber so sparen wir eben. Dann hol ich mir erneut das Foto von dem Deku King. Und dann holen wir uns das auf jeden Fall ab. That's the plan. So leicht is es. So. So, einmal bitte einlagern. Makutigel fotografieren. Okay, also es gibt mehrere Varianten. Das ist natürlich gut. Dann machen wir's doch so. Ja, okay, ich muss ihn runterschießen. Ja gut, das is ja gleich gemacht. Genau, und wenn wir wegen dem Foto sowieso immer nur im Sumpf sind, kann ich nochmal wegen den Mushrooms schauen. So. Aber das war leider kein Achievement auch mit dem Zielschießen grad gegen Koume. Schade, schade. Ja, ja, wir gängen schon zu die Mountains, aber jetzt halt noch net. Das war der Port. Song of Soaring. Southern Swamp. Okay, dann holen wir uns mal Tingle. Hi from Brazil again. Hello, my friend. Back again. So, warte, Tingle war hier, oder? Genau. Warte, den kann ich ja wahrscheinlich wieder einfach mit der Maske runterballern. Genau. Okay, also einmal runterböllern und dann. Und dann das Foto machen. Komm runter. Hey. Hallo? Jetzt is aber mal gut hier. What country you are? I'm from Germany. Ah! Jetzt. Alles klar. Snap. Okay, das funktioniert jetzt so? Das keepen wir mal. So, und jetzt könnt ihr es einfach direkt abgeben, oder? Das wird schon funktionieren. Nice. What? Weil jetzt sagt er grad was anderes. A child his age has no business searching for fairies. Oh. Welcome. Der hat sicher auch noch irgendeine Quest. Well then, why don't you show me the pictograph you've taken? Hier, bitteschön. Das ist Tingle, das ist ein komischer Typ. Hey, you didn't take this pictograph in the swamp. Now, did you? You can't enter the contest with pictographs that weren't taken in the swamp. It is a nice shot, though. Ist jetzt irgendwie unangenehm. Wie war das? Funktioniert? Ja, Xenocurse, keine Ahnung. Vielleicht ist es in der 3DS-Version anders. Ach so, Moment mal. Ja, halt mal die Fresse jetzt. Vielleicht hat er wichtige Sachen gesagt, aber ist mir jetzt egal. Ich möcht nur mal kurz hier die Zeit verlangsamen. Einfach aus Prinzip. What? Double Time? Was für Double Time? Hä, was hab ich jetzt gemacht? Ja, warte, ich muss rückwärts spulen. Das war's. Haha. So nämlich. Which account in Retro Achievements? My account should be in the description. So the link is in the description. Yeah. Check it out. But I'm pretty new to the Retro Achievements. I just finished Super Mario 64 and Bomberman for the DS. That's a game from my childhood. And now I play Ocarina, not Ocarina of Time, Zelda Majora's Mask, but blind. So everything is new to me. Yeah, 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 yeah. Okay, und jetzt? Wollt ich was machen? Ja, genau. Wieder zum Zum Deku-König. Genau. Woodfall war's, oder? Ja, okay, ich werd wieder ganz matsch in der Birne. Oh Gott. Ja, dann machen wir mal wieder das Gleiche. Wie auch so oft. Ist das krass. Ist das krass. Holy shit. So, ganz ruhig. Das muss ich jetzt kurz lesen. Very good. I mastered Super Mario 64 too. I will follow you in Retro Achievements. My account is Eclido G. Props to you. Mario 64 was an adventure. Yeah, I will follow you too. Oh mein Gott. Einfach weggeschossen. Du Vollidiot. Batz auf die Fresse, Alter. Was willst du tun? Oh mein Gott, den gibt's ja auch noch. Der Sumpf ist wieder schlecht. Oh mein Gott. Xenocross, das war übrigens wirklich, wirklich ein richtig guter Call. Bitte net, bitte net anvisieren, nicht anvisieren. Das war wirklich guter Call, dass wir noch. Lass das jetzt. Nicht anvisieren, nicht anvisieren. Aus. War ein guter Call, dass wir nur direkt den Sumpf hier. Nein, ich weiß nicht, was ich sagen möchte. Ich weiß nicht, was ich sagen möchte. Mein Hirn macht einfach nimmer mit. Oh Gott. Also nochmal. Das war ein richtig guter Call, dass wir direkt diesen Zielschuss-Boat-Ride machen. Weil jetzt gehen wir stark davon aus, ihr müsst den Boss hier nochmal besiegen, damit das Wasser. Frech, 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 frech. Damit das Wasser hier wieder sauber wird. Fanto, I will have a look at your Retro Achievement site too. Maybe not right after this stream, but yeah, at this weekend. I think so. Okay, or maybe just right after the stream. I can't wait. I can't wait to see. Quirin, wieder back. Aber wie verpennt. So. Hast du wirklich verpennt oder einfach nur nicht bemerkt, dass der da ist? Oder hast du geschlafen? In der 3DS-Version funktioniert es mit dem Foto. Bruh. Ja, scheiße. Das Lustige ist, ich hab irgendwas mal gelesen von wegen, ah ja, Tingle oder Deku King, irgendwie sowas in der Art, funktioniert's, vielleicht funktioniert's ja nicht, was weiß ich. Aber offensichtlich haben die das jetzt in der 3DS-Version vereinfacht. Hab gerade eine H-Runde gespielt. Ah. Ja, is ja kein Ding. Bro, dafür bist du jetzt da. Wait! Moment einmal. Hey, Quirin, wie hast denn du instant die Krone ergattert? Spinn ich oder was? Krone im Chat. Alright, good luck for this set. It was expensive. Okay. I think you mean time expensive. Wo muss ich jetzt nomol hie? Genau, do muss ich hie. Because money expensive would be a little problem. Because where is the money? I have no money. Er hat gecheatet. It takes much hours, yeah. I probably noticed that already. Oh, warum red ich mit ihm? Bro. Aber merkt ihr, wie brain AFK ich bin? Manchmal. Also, das is ja krass, Alter. Aber dass ich jetzt auf Platz 3 bin, ist schon etwas unfair. Xenocross, das ist wirklich krass. Keine Ahnung, wie das funktioniert, aber der Top-Chat sagt's, ich weiß aa net. Ach so! Ah, na, never mind. Ihr drei habt's beide gleich viel XP, sieh ich grad. Aber, ach scheiße, der is ja wieder rassistisch. Ihr drei habt's gleich viel XP, aber ich schätz mal einfach, weil der Quirin mei Mod is, is ja aa oans. Krass. So, hier bitte. Jetzt gib mir was dafür. Oh, the king. You're amazing. If you're not a Deku Scrub, you're not allowed to enter the Deku Palace. But somehow you took this picture. This is a great shot. This is as rare as they come. I'm giving you a big prize. Herzteil. Dankeschön. Endlich. Endlich. Wait. Hab ich's überhaupt aufgeschrieben? Ja, hier. Ich kann's abhaken, beziehungsweise durchstreichen. Ich weiß aa net warum, ich bin immer so Durchstreicher. Auf meinen komischen Notizzetteln. Lol. Ich sieh grad, hier is OBS. Hier, jetzt sieh ich mich. Ja, Notizzettel. Okay. Dann gehn ma weiter und suchen jetzt, ach scheiße, ich darf net ins Wasser gehen. Dann suchen ma jetzt diese Fragrant Mushrooms. Also die gleiche Punktzahl is komisch, das kann net stimmen. Neues Feature is gleich buggy, ja, safe. So werd's aa sei. Ganz, ganz sicher doch. Hoppla. Eine Nuss. Ja, aber Moment mal, dann muss ich jetzt ja nochmal Kume zurückholen, oder? Außer sie is jetzt wirklich immer da. Ich geh einfach mal kurz hoch und schau mal. Oder ich geh direkt diese Schwammerl suchen. Ich weiß doch net, was es möglich is. Dieses Game erscheint schierlos unendlich. Okay. Sie is auf jeden Fall da. Hallo. So. Ja, Fragrant Mushroom sagst du direkt. Perfekt. Dann kannst du mi mal. Dann gehn mir direkt in den Walde. Von Kotake kriegst du nix? Aber sie möcht doch diese Schwammerl haben. Also diese Fragrant Mushrooms. Warum sollt sie das dann sagen? Und für was hätt ich sonst diese Maske? Man muss aber ganz klar sagen, dass ich keine Ahnung hab, wie diese Maske funktioniert. Hallo. Oder kriegt man da vielleicht nur irgendwie so en Trank oder so? Bang, bang. Oder was ist denn hier? The power of this mask allows you to see what you can smell. If it's possible, put the scent in something and take it to the Magic Hex Potion Shop. Du kannst es probieren, aber ich glaube, ich habe die Quest noch nie gemacht. Ja gut, also. Dann probieren wir's mal, oder? Das irgendwo reinpacke, also jetzt hier endlich. Schwammerl. Magic Mushroom! Wart mal, ist das nicht a Achievement? Nein. Zumindest hab ich's auf die Schnelle nicht gefunden. Interessant. Aua. Verpiss dich. Okay. Also irgendwas kriegen wir heut auf jeden Fall. Und das ist es, was ich brauch. Irgendwas. Egal was. Oh mein Gott, nein. Was ist jetzt? Okay, ich mein, ich hab mir grad irgendwie eingebildet, irgendwas ist anders. Aber ich glaub, ich bild's mir einfach nur, ich werd langsam paranoid. So, hallo. Welcome. My potions work very well. Genau, und was war das? Bam, bam, bam. Actually, I can't get the ingredients for this, so I'm sold out. So, dann red ich jetzt mit ihr. Bitteschön. Fragrant Mushrooms. What a scent. Oh, you did a great job finding this one. So, dieses blaue Elixier, was bringt das jetzt? I just haven't been able to get my hands on any of them. Hoppla, sorry. And that put me in a real pinch. Well, I can use this to make something, so come back later. Ah ja. Come back later. Hast du das gehört? Ja, okay, es steht aber hier aa nix im Notebook. Okay, okay. Das heißt, ich darf echt nicht vergessen, das heut noch abzuholen. Was heißt denn? Was heißt denn später? Einfach morgen? Dann gehen wir jetzt in die Shooting Gallery. Ja, weil ich war ja schon heftig am Zielschießen. Ah, okay, also einfach beides gleichzeitig. Na dann. Ist cool. Ja, ich find die Elixiere allgemein cool, bloß das Problem ist, dass ich's halt einfach nicht. Also ich hab die früher auch schon nicht verwendet in Ocarina of Time. Klar, da gab's das Blaue ja nicht, aber anyways. Hier ist das. Wer weiß, vielleicht werd's noch nützlich irgendwann. Weil so, ich hab halt einfach immer gern Feen dabei, ich mein, ist ja klar. Aber so, wenn's ein blaues Elixier gibt, vielleicht ist es dann irgendwie nochmal eine Überlegung wert. Scheiße, ich brauch ja Pfeile, wie war's mit damit? Naja, egal. Aber dann kann ich mir vielleicht genau einmal so einen blauen Trank abholen und das war's dann, oder? Das ist doch auch nicht wirklich Sinn der Sache. Oder? Was war denn hier eigentlich? War da nur Geld drin oder so? Geld. Wahrscheinlich schon. Ich glaab, da war doch a 20, oder? Der wahre Gegner. Eine Truhe. Ja, perfekt. Ja, das nehmen wir jetzt natürlich immer mit. Immer schee das Geld mitnehme. Perfekt. Pfeile, Pfeile, Pfeile. Wir sind bei 30. Wir haben ja bisher nur einen Köcher, gell? Also den Standardköcher. Der hat sich ja noch nicht vergrößert, gell? Quiver. Der Quiver. So. Jo, dazu vielleicht mal gerade noch hinten gehen. Und nicht so schräg. Erst wieder am Schielen. Oh ja, klar, wieder zurückgehe. Macht Sinn. Ah, ich glaab, da oben war ja auch nochmal sehr. Ja, genau, da waren noch so viel Rubine. Geil. Das darf man nicht vergessen. Okay, Leute, Schießstand. Ich hab heit schon mal, möcht behaupten, stark abgeliefert. War mal kurz reingedippt, um zu schauen, wie es ist. Und um praktisch das Wasser abzuchecken. Und dann BAM! Aye, mate! Oh, yeah! Wanna play? One game's 20 rupees. Lecker. The rules, the game are a piece of cake. Shoot four targets from atop the platform. You gotta hit 'em well. And hit 'em all. That's all there is to it. If you don't aim proper, you won't hit any of 'em. Are you ready, mate? Okay, okay. Der da oben. Oh mein Gott, da oben. Okay. Und sonst die Vögel, oder? Also, die Raben. Digga, ey, also krass, wirklich, ich berühre nur ganz leicht den Stick und dann passiert halt eben sowas. Alter. Ja, okay, das ist jetzt völlig für den Arsch grad. Hallo? Hallo? Gott, hier wird dann wahrscheinlich wieder heftig viel von mir verlangt. Krass, Bro. Komm, komm, komm. Gib nochmal. Oh mein Gott, das war jetzt so geil gewesen jetzt nochmal, aber ich hab völlig reingeschissen. Das ist ja fast schon peinlich. Weißt du, du kommst her und bist der letzte Anti wieder. Kannst gleich wieder gehen, Alter. Well, looks like you gotta try a bit harder yet, mate. Du dummer Idiot, Alter. How about Spam? Digga, Alter. Es is halt echt a Krampf. Ich berühr's nur so leicht und so kannst halt net zielen, weißt? Geht halt net. Es geht halt net. Digga, ja, halt mol dei Maul jetzt. So, weil du gibst nämlich Punkte, Alter. Jetzt mach kein Scheiß, komm, jetzt hau noch mol e bissel raus. Ja, was soll ich denn sagen? Es geht halt net. Das Problem liegt da eindeutig net an mir. Spam jetzt einfach durch, is mir egal. Is irgendwo so ein Frösche. Ja, den krieg ich net, den krieg ich grad net. Den krieg ich einfach grad net. Da is grad die Steuerung einfach zu beschissen. Krieg ich da grad net. Wolfi. Ja, Wolfi hat schon mol noch mol gut was gebracht, gell? Wolfi, Wolfi, ey. Ups, der war geil. Wolfi? Wolfi. Okay, ich hab schon mol 1000, aber das werd definitiv net genug sei. Ich hab vorher bei Kuma auch irgendwie gemeint, ja, ich brauch 10, ja, dann hab ich 20 gebraucht. Ja, na, jetzt schauen wir erst mal, was er sagt. Wenn's die 1000 net sind, dann. Perfekt. Weiß nicht, ob Spam der Weg ist. Gibt oft bei solchen Games den High-Folge-Bonus, den Hit-Folge-Bonus, ne? Ja, keine Ahnung. Also, nachdem ich hier drei Vögel oder drei Raben halt mit drei aufeinanderfolgenden Schüssen runtergeschossen hab, weiß ich net. Es is halt, ja, das is halt einfach purer Krampf. Und das war ja damals bei Ocarina of Time auch schon so. Mit diesem Ritt. Eben grad bei Koume war's auch so. Aber da hab ich komischerweise nochmal gezündet. So, ist sowieso der letzte Versuch jetzt. Noch Fragen? Das ist übel gemein, Mann. Der Wolf blärt bei mir rechts, aber kommt dann links. Wolfi, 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 Wolfi. Ja. Nein, Wolfi, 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 Wolfi. Ja. 2000 Punkte. Komm, komm, komm! Perfekt! Na! Na! Perfect is crazy. Mer möcht's doch gar net heeren. Warum net glei? Einfach perfekt. Ich geb mich nämlich nur mit perfekt zufrieden. Spam is doch the way to go. Aber wie? Mashallah. Well, that's a pretty darn good, mate. Perfect. Here you go, take this, mate. Na. Der große Köcher. Aye, tell your friends all about us, all right, mate? Okay. Ich hoff, hier gibt's net nur e schwere Version. Aber das werd wieder durchgestriche. Yeah! Wir haben den großen Köcher. Und das war schon wieder kein Achievement? Spinn ich jetzt? Nein, Bro. Bitte net. Bitte net. Sag mir net, dass das einfach wieder net getriggert worden is. Okay, okay, warte. Obtain the biggest quiver. Ich glaub, es gibt nochmal einen großen. Also einen noch größeren. Das heißt, das war völlig optional und ich hätt's net machen müssen. Okay. Leicht abgehoben, but I like that shit. Weißt du, noch sowas frei ich mich halt einfach. Und das war jetzt aa net abgehoben, sondern ich bin Perfektionist. Und damit mein ich halt einfach, ich geb mich wirklich nur mit perfekt zufrieden. Klar, also jetzt, wenn ich sag, perfekte Leistung oder so, dann vielleicht net. Aber perfektes Endprodukt. Gut. Es gibt auf jeden Fall noch einen Bogenschießstand. Gut, hier wahrscheinlich in der, verpiss dich, Mann, in der Clock Town, oder? Das ist wirklich krass. Was machen wir denn jetzt? Was machen wir jetzt? Was machen wir jetzt? Wir kennen. Was haben wir jetzt? Jetzt haben wir bald die erste Nacht, oder? Genau. Wenn ich jetzt, diesen Double Speed mach, dann läuft die Zeit wieder normal, oder? Na. Wie kann ich das machen, dass die Zeit wieder normal fließt? Geht das überhaupt? Proceed to the night of the first day. Ja, möcht ich dann machen. Aber jetzt noch net. Sondern ich möcht erstmal wieder in die Town. Nur mal rückwärts spulen. Ja, okay, gut, das macht vielleicht Sinn. Okay. Ich möcht zu den Shops rüber. Die Einkaufsmeile auf der linken Seite. Und dann wollt ich zum... Nein, da möcht ich net hie. Bombenshop. Hier möcht ich eigentlich hie. Genau. Und genau, so viel zum Thema Bombenshop. Das ist der Bombenshop, ihr seht's richtig, genau. Hey, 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 ich hab net mit dir geredt. Mit dir sind wir fertig. Halt mal die Fresse jetzt. Ist ja Wahnsinn. Das ist krass. Also, bruh, ja. Einfach nur bruh. So, hallo. Ich hab hier was gehört. In der Nacht geht hier was ab. Aber halt irgendwie erst so zu Mitternacht oder so. Ich schätz mal, Mitternacht ist halt dann, naja, oben. Um 12. Aber hey, ich glaube, du kannst jetzt den anderen Bogenschießstand machen. Echt? Ach so, jetzt direkt? Ich weiß nicht, ob das so gut für meine Nerven ist. Ich schau mal kurz rüber. Hallo, ihr beiden. Zu euch komm ich aa noch, aber net heit. Ich schau mal kurz rüber zum Bogenschießstand. Der müsst net hier sein, der müsst... Ist er doch hier? Ah, wait, wart mal, hier gab's ja noch irgendwas mit den Verliebten, genau hier. Honey and Darlings Shop. Und hier kann man was mit den Bomben machen, hat's geheißen. Hallo. It looks like we have a visitor, honey. I wonder if it's a customer, darling. Oh, would you like to play? Today is Bomb Jugglery Day, isn't it, darling? Okay. Hit each target with a Bombchu. Ich hab keine Bombchus. Ich Idiot. It takes us to dance through the song. But if you fall off this platform, you're out, right, darling? Are you ready? Start the music. Ah. Oh, der wird immer schneller. Der Hund. Los, nochmal eine. Scheiße. Du Hund, du Dummer. Ah, du Vollidiot. Ich hab den nimmer gesehen. Ja, dann machen wir's jetzt nochmal. Komm. Boah, ihr seid so nervig, wirklich. Im Hintergrund dancen die ab wie nix. Krass. Wow. Schon wieder daneben. Ich schieß jetzt einfach überall nochmal. Scheiße. Mann! Jetzt hab ich in den Chat geschaut, ich Vollidiot. Das musst du alle 3 Tage einmal machen. Oh mein Gott. Ja, dann lass ich's jetzt, weil das ist jetzt nicht der Plan. Holy shit, Mann. Das ist jetzt nicht der Plan. What the fuck? Ich hab andere Sachen vor. Das war ein Missklick. Oh, shit. Bombchus. Alle 3 Tage. So, ist notiert. Na, super. Okay, jetzt wieder rüber. Und schau mal, ob das funktioniert, was ich vorhab. Alter, es ist schon wieder 10 vor 10. Du kannst sonst noch im Bereich mit der großen Fee campen. Campen? Also hier oder was? Wie denn das? Also ich möcht irgendwas Kleineres noch machen auf jeden Fall. Es sollt nimmer allzu lang dauern, wenn's jetzt eh schon wieder 10 ist. Hey, wer bist du denn? Du bist zwielichtig. I'm not doing anything suspicious, really. Ah. So, du Hund. Den Kollegen da hinten muss ich im Auge behalten. Okay, mach ich. Aber das mit dem Campen hat mich jetzt ein bissel verwirrt. Oh nein, ich wollt nicht. Ich hasse es. Ihr kennt's mich mal. Brauch ich nicht. Nimmer. Ich mach das einfach nicht. Okay, aber jetzt ohne Scheiß, das Campen hat mich irgendwie verwirrt jetzt. Nicht reingehen. Okay. Ist es vielleicht ein Achievement, da dieses blaue Elixier zum haben oder so? Es war halt heut dann schon wieder cool. Draußen bleiben für ein Event. Also hier jetzt, oder was? Und hier passiert jetzt anscheinend bald einmal ein Event, oder wie? Oder wie? Dann tu ich aber mal vielleicht zur Sicherheit die Zeit wieder vorspulen, oder? Also nicht vorspulen, aber halt zumindest auf normale Geschwindigkeit. Oder geht's um den Typen hier? Okay, normale Zeit. Darf ich einstellen? Ui. Also ich geh mal stark davon aus, dass ich das Event bemerke, wenn's passiert. Und das passiert jetzt einfach irgendwann in der Nacht. Vermutlich in der ersten. Eine alte Frau müsste bald vorbeikommen. Aha. Ja, das passiert um Mitternacht, gell? Ich glaub, ich weiß, auf was du raus möchtest. Ich glaub, das is ja vielleicht da was, was ich mir notiert hab. Aber geht's um den Bombenshop, oder? Denn da hab ich irgendwie gelesen, dass das Verdammt. Dass das eigentlich, dass diese Frau im Bombenshop irgendwie zu finden ist oder so. So, Mitternacht, gleich passiert's. 10 is. Sowohl in-game als auch in real. So, gleich passiert's. Gleich passiert's, Leute. Die Frau lässt auf sich warten. Ja, weißt ja, wie's san, oder? Weißt das ja, wie's is, gell? Das brauchen wir ja nicht reden. Und schon, weißt du, und schon krieg ich wieder daheim auf die Fresse. Weil ich einmal einen Witz mach. Einmal. Lass mich einmal Spaß haben. Okay. Nein! Mach keinen Scheiß jetzt. Wo ist die Frau? Eine alte, gebrechliche Frau. Da braucht man etwas Geduld. Ja, das ist klar. Okay. Das Event wird getriggert. Das, der suspicious Typ. Ist völlig unauffällig. Ouch, watch out! Stop, thief! Give the old lady her luggage back! Hey, hey, hier! Bro. So nämlich, du Hund. Thank you. Since he didn't make off. Didn't make off? Ja, das hab ich noch nie gehört so. Since he didn't make off with them, I can finally stock bomb bags at our shop. Maybe I'll put 'em out tomorrow. Yes, I must thank you. It's a dangerous mask, but maybe you could use it to throw your own festival fireworks show. Creeper Captor. Alter. Xenocross, du bist ehrenlos. Ich hätt so gelacht, wenn du es vermasselt hättest. Ja, halt dein Maul, komm. Okay. You got the blast mask. Herz, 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 Herz. Wear it with C, you can have a blast. But you'll lose life energy in the process. Was? Leben? Well, thanks for helping me. Take care. The old lady from the bomb shop was added to a notebook. You guarded the old woman's luggage. This was added to your notebook. Du bist ehrenlos, weil du mi ausglacht hättst. Na, Spaß, alles gut. So, jetzt testen mer des mal aus. Ah, was kann dabei nur schiefgehen? Das is praktisch so a Suicide-Ding. Tatsache. Fucking Suicide Bomb. Das is eine Suicide Bomber. Dann muss ich erst wieder aufladen. Krass. Schadenfreude. Unmenschen sowas. Achso, warte, die is noch net ganz aufgeladen. Glei. Warte, kann ich? Achso, stimmt, ich muss ja, lol, ich muss B drucke. Aha! Okay. Das is natürlich interessant. Das is geil, das is ja voll die Waffe eigentlich. Das is irgendwie, das is cool. Bam! Okay, das bockt. Oh. Net, dass mir mein Notizzettel verloren geht. Okay, das is cool. Geilo, danke für den Tipp. Ja, ich merk schon, ich hab hier zwo so Schadenfreude-Kollegen im Chat. Ey, Mann, oh Mann. So, jetzt muss ich warten bis zum Morgen. Bitte gern. Muss ich warten bis zum Morgen, denn dann müsst normalerweise größere Bombentasche im Angebot sein. Ja, wir maxen, oder was heißt wir maxen? Wir erweitern schon mal unsere Slots. Das is ja ganz nett. So, ich glaub, ich kann jetzt aa die Zeit ja nochmal vorspulen a bissel. Indem ich's einfach hier auf doppelt spul. Mal schauen, was er sagt. Dawn of the second day. Yes, das machen wir so. Genau. Dawn of the second day. Und jetzt. Verdient. Und jetzt sollten wir eigentlich die größere Bombentasche kaffe kenne. Genau, das war direkt hier der erste Laden. Oder? Hallo? Können wir mit dir reden? A nice fella helped me out, so we can finally sell big bomb bags. Once again, the Giants are looking out for me. Mommy, don't go picking up bomb bags in the middle of the night anymore. It's like asking to be mugged. And I've actually heard that a thief has been lurking on the outskirts of town. But it's been our lifelong dream to sell big bomb bags since back in your daddy's day. Since we can't get the Goron-made goods, this was our big chance, Sonny. I just don't want anything to happen to you, Mommy. Ja. Und vom Goron kriegt man natürlich nur Sachen, wenn man Gorone is. Wahnsinn. Why that mask? Big Bomb Bag, 90 Rubine. Ja gut, also dann gehn wir doch mal das Sparbuch plündern, was? Hallo. Du, du, du. So, wir müssen was abheben. Gut, dass wir immer wieder a bissel Rubine einedern. Genau. Exakt 90. Dann haben wir sogar heit noch die große Bombentasche. Is doch schee. Wir haben halt doch einiges geschafft. Also klar, im Titel steht, wir machen Progress. Aber im Endeffekt waren's teilweise andere Sachen, aber teilweise aa die Sachen, die ich mir rausgeschrieben hab. Damn, die Kopfrechenskills. Bro, glaab mir, ich war grad am Schwitzen, dass es richtig is. Thank you very much. Ja, gut. Wait, wait, wait. Der hat was mit Feuerwerk gesagt. There will be a fireworks show on the night before the carnival. You should go see it. Come again. Ja, okay, gut. Das woaß ich schon. Okay, na dann. Wir haben den Köcher vergrößert, wir haben die Bombentasche vergrößert. Wir haben zwo Herzteile gesammelt, glaub ich. Wir haben zwo weitere Masken gekriegt, einmal den Schwammerl abgeben. Das heißt, ich dät vielleicht fast sagen, dass ich nur... Ja doch, ich hol mir jetzt nur dieses Elixier ab, dieses blaue. Einfach, dass ich's mal gehabt hab. Oder so. Ich hoff, dass das so funktioniert. Net, dass ich dafür zahlen muss. Das war übel scheiße. Das war wirklich scheiße. Das war halt wirklich frech, Alter. Ich bring ihr die Ware. Oder den Rohstoff, besser gesagt. Dann will ich ja auch die Ware sehen. Verdammte Scheiße. Oh ja, stimmt. Hoppla. Heil mich mal kurz. Danke. Ich bin immer nur in der Maske. Also mittlerweile müsste doch das Elixier fertig sein, oder? Ja, ja, die Szene kennen wir schon. Ach scheiße, warte mal. Warte mal, warte mal, warte mal. Warum kommt die Szene wieder? Ja, und at this point nervt's mich nur noch. Ja, was, scheiß auf das blaue Elixier. Ich brauch's ja net einmal. Ich brauch's ja net. Ich bin ja net drauf angewiesen. Alter, das is krass. Ja, ich bin lucky, dass es net einmal ein Achievement is. Ja, aber ich denke, dann haben wir vielleicht den Soll für heit erledigt. Oh, das is satisfying, oder? Jetzt machen wir gleich nochmal. Das war frech. Gut. Aber jetzt mal wirklich. Ich darf echt sagen, das war's für heit. Bei dem Bomb Shop, das haben wir jetzt auch gemacht. Ja. Ja, ja. Geil. Ich hab hier alles runtergestrichen, was ich mir aufgeschrieben hab. Und es is ein neuer Eintrag dazugekommen. Ah ja, und vielleicht nur den Eintrag von wegen Schießstand. Bogenschießen. In der Stadt oder so. Schauen wir dann mal, wann das verfügbar ist oder ob's mittlerweile verfügbar ist. Gut, Leute. Danke, dass ihr wieder dabei wart. Gerne nur, wer's noch net gemacht hat, positive Bewertung da lassen. Die nächste Folge wird nächste Woche live passieren. Entweder Dienstag oder Donnerstag, vermutlich eher wieder Donnerstag. Und dann danke, dass ihr dabei wart. Wenn ihr das Ganze dann im Nachhinein anschauts, dann kennt ihr jetzt hier irgendwo, wart einmal, hier auf den nächsten Part draufklicken. So, da nach unten, ganz weit unten. Ja, ja. Oder ist das richtig? Oh Gott. Falsche Richtung. Ja, moin. Da, ganz weit unten. Fuck, ey. Das ist peinlich. Schnell. Cut. Cut. Regie. Ciao, Leute. Bis dann.